Hallo zusammen, zu meinen kleinen Videos mit Anregungen zum passenden Style sind schon einige Bemerkungen, Kommentare eingegangen und es ist eine sehr schöne Diskussion daraus entstanden, was mir natürlich sehr gut gefällt, mit wieder neuen Anregungen und Tipps für mich. So schreibt mir der Musikant Glaukomi, so sein Name, für Opladi Oplada könntest du sehr gut den Mariachi Kumbia verwenden. Den habe ich auf meine PA4X vergeblich gesucht, aber auf Nachfrage erklärt mir Glaukomi auf den PA700 und 1000 ist dieser Style vorhanden, tatsächlich. Ich habe gleich die Korgseite aufgerufen und dort gibt es ein kostenloses Style Paket Mexican Styles, kann ich euch sehr empfehlen. Dieses Paket habe ich mir runtergeladen und siehe da, da ist der Style Mariachi Kumbia auch drin. Den habe ich mir gleich in mein PA4X eingespielt. Da ist er, im User-Bereich. Variation 2. Es fehlt hier allerdings der gleichmäßige Nachschlag für das Piano, aber der Bass ist genau passend. Nun, einfachste Lösung. Ich kopiere einfach die Bassspur in die Dompolka. Das geht ganz einfach. Ich gehe über die Rekord Taste in die Style Bearbeitung, wähle allerdings zuerst natürlich den Dompolka aus. Die Dompolka ist ausgesucht. In diesem Style soll der Bass von Mariachi Kumbia. Ich gehe nun über die Rekord Taste in die Style Bearbeitung, Style Edit. Mit der Menü Taste rufe ich die Abteilung Style Edit auf und hier Style Copy. Ich möchte nun aus dem Style Mariachi Kumbia den Bass aussuchen. Ich tippe also Mariachi Kumbia an. Und zwar möchte ich gerne die Bassspur von allen Variationen überspielen. Also All Bassspur bestätigen. Yes. Nun natürlich diesen Style abspeichern. Ich nehme einen freien Platz, den ich bestätige. Mit OK bestätigen. Und fertig ist mein kopierter Style mit dem Bass Mariachi Kumbia im Dompolka Style. Und das hört sich dann folgendermaßen an. So einfach habe ich jetzt auch den Original Style von Opladi Oplada. Oplauspiel. Und das ist das Sieg aus dem Ein Eigenschaft setzmal. Und das ist das Händigkeit. Ich bin zu zweister. Und das ist das beim Ein Giovanz zu halten und das es weiß. Und das ist das